Ja, was macht ihr da? Noch einmal duschen. Die muss leerer, dann knallt das mehr. Wie voll jetzt? Warte mal. Ja. Dann den Stamm nochmal rauf. Ich bleib einfach mal. Und dann legen wir den Stamm drauf. Okay Leute, weg hier. In welche Richtung zeigt der Deckel? In welche Richtung zeigt der Deckel? Dahin, wo Jule steht. Ja. Richtig gut. Ja, lass die jetzt noch schneller. Die liegt so optimal jetzt, aber... Wow! Oh, yeah, geil!